jetzt geht es darum, dass ich hier mit Folie noch ein schönes Design draufklebe. So Freunde, ein paar Wochen später und wir sind wieder hier bei mir zu Hause im Büro. Ich habe meine Verkleidung wieder zurück vom Arthur, fertig lackiert, richtig schön in glänzendem Neongelb, so wie ihr es von mir gewohnt seid. Und jetzt geht es darum, dass ich hier mit Folie noch ein schönes Design draufklebe. Dabei nehme ich euch jetzt natürlich auch nochmal mit und zeige euch jeden einzelnen Step, wie ich es mache und wie ihr es bei euch zu Hause auch machen könnt. Alles, was ihr dafür braucht, sind natürlich Folien in den Farben eurer Wahl und Utensilien wie Schere, Skalpell, Rakel etc. Und auf jeden Fall eine Idee, was ihr überhaupt machen wollt. Macht euch da im besten Fall vorher Gedanken oder sucht euch im Internet irgendwelche Bilder raus von World Superbike, MotoGP oder irgendwelchen Motorrädern, die euch so gefallen. Macht es nicht zu kompliziert. Am Ende, wenn es zu schön ist, landet ihr nur wieder im Dreck. Das ist der Fluch des schönen Motorrads. Wenn du es nicht schön machst, dann kannst du ewig damit fahren und es wird nie was passieren. In dem Moment, wo du es schön machst, die Karre ist wieder im Arsch und die ganze Arbeit war für die Katz. Deswegen macht es so schön, wie es euch gefällt, ohne euch zu verkünsteln. Deswegen, wie gesagt, bei mir, seht ihr hier, dieses Jahr wird es Rot Metallic Look werden. Letztes Jahr war ja Blau Metallic Look angesagt. Davon haben wir hier noch ein paar Reste rumfliegen. Ihr kennt's, Neongelb auf Blau Metallic. Habt ihr letzte Saison viel gesehen. Habe ich aber auch kaputt gemacht. Deswegen dieses Jahr ein bisschen was anderes, passend zu meiner Lederkombi, die auch Rotakzente hat. Gehen wir auf Neongelb mit entsprechendem Rot Metallic. Wenn ihr euch dann ein Design überlegt habt, wenn ihr grob eine Idee habt, wie ihr das Ganze machen wollt, dann nehmt euch das entsprechende Verkleidungsteil in die Hand, beklebt die Flächen, die ihr farbig ändern wollt, so wie ihr sie wollt und schneidet am Ende das Design mit einem Skalpell einfach draus aus. Das ist der einfache Weg, wenn ihr keinen Plotter habt. Ich habe zu Hause einen günstigen Heimplotter, da kann ich mir diverse Formen, Schriftzüge, Logos etc. schön ausplotten und dann am Ende einfach wie ein normaler Aufkleber auf das entsprechende Verkleidungsteil aufkleben. Ich zeige euch beide Varianten in der Kombination und deswegen starten wir jetzt erstmal mit dem Rot als Grundfläche für einen schönen Hintergrund zu machen. Dafür nehme ich mir das entsprechende Teil erstmal zur Hand. Es ist groß, ihr seht mich kaum noch, aber ihr erkennt es ist die Front von meiner R1 und wie ihr sehen könnt, habe ich vorne auch schon ein bisschen Vorarbeit geleistet. Und zwar wollte ich hier vorne wieder in weiß eine schöne Nummernplatte haben. Die habe ich jetzt schon hier auffoliert, genauso wie ich hier oben die Akzente in Rot mit entsprechend ausgeplottertem Yamaha Schriftzug aufgeklebt habe. So sieht die ganze Sache von vorne aus, wenn es dann soweit fertig ist. Ihr könnt hier neben zum Beispiel noch sehen, Schriftzüge wie jetzt hier Revs Your Heart oder auch hier das R1 Logo habe ich auch schon ausgeplottert und einfach aufgeklebt. Wie das genau abläuft und was für Schritte dafür notwendig sind, zeige ich euch jetzt hier am Seitenteil, was noch komplett unberührt ist. Ihr seht es, das ist einfach blank Neongelb und da machen wir jetzt mal ein schönes Design in Rot und Weiß drauf. Nehmt euch dafür als allererstes mal die Farbe eurer Wahl und messt grob ab, wie viel ihr davon für das entsprechende Seitenteil braucht. Dann nehmt ihr die Schere in die Hand und schneidet euch das entsprechende Stück raus. Wichtig bei der Folie ist, dass es eine hochwertige Folie für den Außenbereich ist. Im besten Fall Folie für zum Beispiel Car Wrapping, das heißt nehmt da was von einem namhaften Hersteller, im besten Fall auch noch mit Rapid Air Technologie, das heißt, dass in der Folie kleine Luftkanäle sind, die das ganze Verkleben einfacher machen und vor allem blasenfrei machen. Behaltet immer im Hinterkopf, wir sind alle keine Profis, wir machen hier eine Hobby-Laienarbeit, aber wir wollen trotzdem das bestmögliche Ergebnis erzielen. Ich habe euch mal unten 2-3 Folien von Markenherstellern verlinkt, die ich selber benutze und die ich auf jeden Fall auch empfehlen kann. Außerdem, immer noch hilfreich bei solchen Folierungen ist, wenn ihr einen Föhn dabei habt. Weil der Föhn erleichtert es euch, damit ihr die Folie dann um Ecken und Kanten ordentlich rumziehen und aufkleben könnt. Wenn wir uns das entsprechende Seitenteil jetzt nochmal genauer angucken, die Folie zurechtgeschnitten soll ungefähr auf diesem Teil platziert werden. Passt soweit schon ganz gut. Das heißt, jetzt geht es darum, die Folie auf dieses Teil aufzukleben, damit wir einen schönen Hintergrund haben. Weil das hier eine ziemlich gerade und plane Fläche ist, brauche ich hier auch keinen Föhn, sondern kann die Folie, so wie sie ist, direkt hier aufkleben und dann mit dem Rakel schön glatt streichen. Guckt dabei, dass ihr wirklich alle Luftblasen rauskriegt und vor allem, dass ihr keine Falten reinklebt.
dass ihr beim Verkleben immer mit dem Rakel von der Mitte anfängt, die Folie nach außen glatt zu streichen und die Luftblasen und Falten schön immer nach außen zu den Kanten hin wegzustreichen. Wenn ihr euer Teil dann ordentlich beklebt habt, schön blasenfrei, schön ohne irgendwelche Falten drin und bis zur Kante raus, wo ihr hin wollt, dann könnt ihr als nächstes euer Skalpell in die Hand nehmen und könnt hier die Kante entlang fahren und den Überschuss abschneiden. Achtet dabei immer drauf, dass euer Skalpell auch ordentlich scharf ist und dass ihr nicht zu tief drücken müsst, dass ihr den frisch lackierten Lack nicht direkt wieder kaputt schneidet. Wenn ihr das Ganze dann soweit abgeschnitten habt, ihr seht es bei mir, dann geht hin und fahrt auf jeden Fall die Kante nochmal ordentlich mit dem Finger ab und drückt dort die Folie richtig schön fest an die Verkleidung an, damit hier kein Dreck drunter kommt und die Folie immer ordentlich klebt. So, dann haben wir das entsprechende Teil soweit fertig foliert. Die Hintergrundfarbe steht in Metallic Rot. Jetzt wollen wir natürlich noch ein bisschen was logotechnisch drauf haben. Ihr kennt's, mein Hobby Racer Logo muss hier natürlich auf die Seite drauf und das holen wir jetzt aus dem Plotter. Hier haben wir es auch schon schön fertig ausgeplottet in weiß. Das Ganze auf eine Transferfolie übertragen, dass wir es jetzt genauso wie ihr es kennt, wie ein ganz normaler Aufkleber einfach abziehen und hier ordentlich auf die Seite aufkleben können. Das Ganze wollen wir natürlich möglichst schön und gerade haben, deswegen nehmt euch da Zeit und guckt ordentlich, bevor ihr das ganze Geschehen fest aufpappt, dass auch alles an der Stelle sitzt, wie ihr es haben wollt. Wenn das dann der Fall ist, ordentlich andrücken und wie immer von der Mitte raus nach außen schön ausstreichen, damit ihr wieder keine Blasen oder Falten einbaut. So, dann Transferfolie ab und zack, haben wir ein schönes Design auf einem vorher blanken neongelben Seitenteil mit Hobby Racer Logo, mit rotem Hintergrund, alles tippitoppi, schön sauber, genauso wie wir es haben wollen. Mit der Front bin ich also soweit zufrieden, die ist fertig, die kommt auf die Seite und dann geht es weiter mit dem nächsten Teil. So verfahrt ihr dann mit der kompletten Verkleidung, bis ihr alles so schön foliert habt und euer Design steht, wie ihr es euch vorstellt. Ihr habt da alle Möglichkeiten, seid komplett kreativ, individuell frei, gestaltet das, wie es euch gefällt, macht es ganz persönlich und am Ende habt ihr eine schöne, individualisierte Verkleidung. Ich mache jetzt bei mir hier alles soweit nochmal fertig, dass die Verkleidung Taco ist und dann geht es darum, die fertig reparierte, lackierte und folierte Verkleidung wieder zurück aufs Motorrad zu bauen und euch in einem kleinen Porn das Ergebnis zu zeigen. To my sins, I do it for real, there's no reason to pretend. If I do it once, I do it again. Add it up, bankroll, euro, peso, add it up, I'm just doing me, everything is on me, oh you matter what. Add it up, bankroll,